Ich würde schon sagen, Schnarchen schadet der Gesundheit. Das hat wirklich Auswirkungen auf Wachstum, auf Konzentration, auf Aufmerksamkeit, auf die Schädelentwicklung, also auf Kieferentwicklung. Also ja, ich würde schon sagen, Schnarchen schadet der Gesundheit. Müdigkeit ist häufig, wenn wirklich geschnarcht wird und durch den Mund geatmet wird, dann hat das auch Auswirkungen auf die Zahn- und Mundgesundheit. Zahnfleischentzündungen, Karies, Bluthochdruck, auch das habe ich noch gar nicht erwähnt, das ist ein sehr wichtiges Gas, das in den Nasennebenhöhlen produziert wird, das Stickstoffmonoxid. Und das wird nicht aufgenommen, hat wirklich ganz viele Effekte. Also der Mund ist zum Sprechen und zum Essen da, aber die Nase ist zum Atmen da.